Millionen Menschen auf der Welt schnarchen. Allein in Deutschland geschätzte 10 Millionen. Sie alle und ihre Lebenspartner wachen unausgeruht auf. Sie leiden an Tagesmüdigkeit, Konzentrationsstörungen, sind gereizt und haben Kopfschmerzen. Das sind ernstzunehmende Beschwerden, aber gefährlicher sind die Langzeitfolgen des Schnarchens. In erster Linie entwickelt sich auf die Dauer ein hoher Blutdruck. Die Folge davon sind oft Herzschwäche, daraus resultierend Herzinfarkt, möglicherweise sogar ein Schlaganfall. Sie können etwas dagegen tun. Sie müssen etwas dagegen tun. Und wir können Ihnen helfen. Unsere patentierte Schnarchprothese Silent Night verhindert zuverlässig das Schnarchen. Einmal individuell angepasst, verhilft sie zu einem erholsamen Schlaf. Und das Beste daran, wenn sie nicht funktioniert, wir geben Ihnen Ihr Geld zurück. Sie sehen also, wir sind überzeugt. Lassen Sie sich auch überzeugen. Bestellen Sie Ihre Schnarchprothese hier.